Moin Moin aus dem Wunderland. Heute wird's gruselig. Heute werde ich Amerika wieder ein bisschen aufhübschen, indem ich kleine Halloween-Figuren baue, die wir dann auf die Platte setzen. Sally und Jack sind ja besonders beliebt und besonders bekannt. Und vor allem in Amerika stehen die auch für Halloween, zwar auch für Weihnachten, aber auch für Halloween. Und deswegen haben wir uns auf jeden Fall für sie entschieden. Und die werde ich von Grund auf neu bauen. Das Schwierige an diesen Figuren ist, da haben wir keine, ich sag jetzt mal, keine Grundfigur für, sondern ich werde sie aus Draht und biegen und dann selbst modellieren und also von Grund auf eigen erstellen. Wirst du gleich sehen, wenn ich damit irgendwie so eine runde Schlaufe oder sowas machen will, da rum, ist das so ein fetter Kloß, das hält nicht richtig. Und mit so einem dünnen Draht geht das wunderbar. Nachdem Sally jetzt fertig modelliert ist, habe ich die gleichen Schritte bei Jack angewandt und beginne jetzt mit filigraner Arbeit die einzelnen Finger anzukleben. Wie man dabei sehen kann, braucht man dafür ruhige Hände. So, jetzt sind beide Figuren fertig modelliert. Die Sally war einen Tacken schwieriger, weil sie ist mehr eine Figur und der Jack, der ist doch mehr ein Strichmännchen. Bei ihm war es aber schwierig, mit den Fingern die alle ranzukriegen, aber sie sind dran. Jetzt lasse ich den Jack ungefähr 10 Minuten trocknen und dann male ich ihn an. Da sein Mund einen hauchdünnen Pinselstrich bedarf, ist es notwendig, wenig Farbe auf dem Pinsel zu verwenden. Da der Kopf nur 5 mm groß ist, musste ich den Atem anhalten beim Aufmalen. So, nach gut 3 Stunden Modellieren und Anmalen ist der Jack soweit fertig. Er erschrickt sich jetzt. Was schwierig war, das war der Nadelstreifenanzug, aber ich glaube, man kann es erkennen. Und jetzt kommt Sally dran. Die scheint mir weniger kompliziert, was die Farben angeht, weil das mehr Flächen sind, anstatt so ganz dünne Streifen. Heute baue ich den Gegenpart, den Werwolf, von dem sich die beiden dann erschrecken werden. Ich habe hier eine Grundfigur gefunden, die schon eine ziemlich gute Stellung eines Werwolfes hat. Und da werde ich jetzt eine Masse drauf modellieren und dann Schnauze, Fell etc. darstellen.
Besonders spannend beim Modellieren des Werwolfes war die Aufbereitung des Fells. Dabei habe ich jede Strähne einzeln mit der Nadel herausgezogen. Das Modellieren hat ungefähr 1,5 Stunden gedauert. Jetzt darf er erstmal trocknen und dann male ich ihn an. Die erste Szene ist jetzt fertig. Jetzt baue ich noch weitere Halloween-Szenen, die ihr gleich in einem Zeitraffer mitverfolgen könnt. Da viele Menschen Angst vor Clowns haben und er noch einen schiefen Kopf hat, wirkt er besonders gruselig. Hierbei stand die Bemalung im Vordergrund, außerdem habe ich ihr einen neumodischen Besen gestaltet. Dadurch, dass ich ein großer Walking Dead-Fan bin, hat mir das Bauen des Zombies am meisten Spaß gemacht. Die Mumie verliert vor lauter Schreck die Bandage. Auch ein blutdurstiger Vampir ist besonders beliebt auf jeder Halloween-Party. Die Figuren sind jetzt fertig, sind hier schön drin verpackt. Und jetzt gehen wir oben nach Amerika und setzen sie. Die Figuren sind bis jetzt nur auf Plättchen aufgeklebt, sodass wir sie schon mal positionieren können. Und später werde ich sie dann stiften. Ich stifte sie später, weil das noch ein bisschen aufwendiger ist. Da muss man erst Löcher in die Figuren bohren, kleine Stifte reinstecken, Löcher in die Anlage und dann festkleben. Und das kann ein bisschen dauern. Die Kiste ist leer. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, mir über die Schulter zu schauen, wie ich die Figuren erstelle.